Herzlich willkommen zu einem neuen Video von MobiFlip. Mein Name ist Oliver und wir schauen uns heute Mario Kart 8 Deluxe für die Nintendo Switch an. Ich wünsche euch viel Spaß mit diesem Video. So, das ist die finale Verpackung von Mario Kart 8 Deluxe, so wie ihr sie im Handel kaufen könnt. Und als Switch-Besitzer werdet ihr vielleicht schon diese Art von Verpackung kennen. Die sind sehr minimalistisch gehalten, also da ist jetzt gar nicht so viel drin vorhanden. Ihr habt hier keinerlei Flyer und Broschüren, sondern nur eine kurze Erklärung der Steuerung. Ich glaube, das ist aber auch für die meisten so ziemlich das Wichtigste, wie ihr steuern könnt. Hier unten seht ihr noch, was für Möglichkeiten es gibt. Also man kann sich auch separat ein Lenkrad kaufen, dann über die Bewegungssteuerung das Ganze steuern oder eben mit den Joy-Con im Handheld-Modus oder mit dem Pro-Controller. Auf der Rückseite gibt es dann noch ein paar Screenshots und auch noch 2, 3 kleine Anmerkungen, was denn neu ist. Und genau darauf möchte ich mal ganz kurz eine Minute eingehen. Und zwar haken wir mal ganz schnell die Änderung, bevor ich euch das Spiel mal ganz kurz gleich näher zeige, kurz ab, was ist überhaupt bei der Deluxe-Version im Vergleich zur Wii U-Version von Mario Kart 8 neu. Also, zunächst sollte man vielleicht erwähnt haben, dass das Spiel in 1080p dargestellt wird. Und zwar wird das Spiel auch in Full HD komplett dargestellt. Die Wii U-Version wurde ja in 720p entwickelt und dann hochskaliert. Jetzt ist das Spiel in einer Full HD-Auflösung verfügbar, wobei man sagen muss, dass der Unterschied jetzt nicht enorm auf dem Fernseher ist. Das gleiche trifft auf die Details zu. Nintendo hat hier und da ein paar kleine Details hinzugefügt im Vergleich zur Wii U-Version, aber auch da sind die Unterschiede jetzt nicht gewaltig. Optisch würde ich sagen, hat sich da nicht besonders viel getan, vor allem wenn man das Spiel in 720p auf dem Handheld spielt. Genau, ihr bekommt außerdem die 48 Strecken der Wii U-Version. Hier ist keine neue Strecke hinzugefügt worden. Ob noch welche kommen, wird sich zeigen. Aber ist auch vielleicht direkt mal vorab einer meiner größten Kritikpunkte von einem sehr guten Spiel, welches leider keine neuen Strecken spendiert bekommen hat. Fahrzeugteile müssen weiterhin freigeschaltet werden. Die Strecken und alle Charaktere sind aber von Anfang an verfügbar. Es gibt 5 neue Charaktere, die zeige ich euch später. Es gibt noch einen 6. neuen Charakter, den könnt ihr aber erst freischalten, wenn ihr den 200 Kubikzentimeter Modus mit komplett Gold absolviert habt. Dann bekommt ihr einen goldenen Mario. Es gibt 2 neue Items, einmal eine Feder, mit der ihr höher springt und dann Boo-Hoo, der Items von Gegnern klauen kann. Ihr könnt ab sofort 2 Items aufheben, allerdings könnt ihr nicht zwischen diesen Items wechseln, wie bei Mario Kart Double Dash. Es gibt jetzt einen Zeitfahrmodus für 200 Kubikzentimeter, das ist die schnellste Stufe. Es gibt eine 3. Slide-Stufe, also wenn ihr mit dem Kart slidet, wurde das ja bisher gelb, dann blau, jetzt gibt es noch lila. Dadurch werdet ihr danach beim Booster also noch schneller und noch länger beschleunigt. Es gibt eine Schlauchsteuerung, mit der verhindert wird, dass das Kart von der Strecke abkommt, die vor allem für Neulinge interessant sein sollte. Man kann diese aber auch deaktivieren, was ich persönlich gut finde. HD Rumble wurde eingebaut in Mario Kart 8. Das ist quasi die verbesserte Vibration der Nintendo Switch. Finde ich persönlich auch ebenfalls sehr gut. Und es gibt einen neuen Kampfmodus mit 5 neuen Modi, beziehungsweise ein paar neuen. Einen kennt ihr da schon, davon kennt ihr schon. Aber auch darauf gehe ich gleich näher ein, wenn ich euch das Spiel zeige. Das Spiel selbst kostet 60 € und wird ab dem 28. April erhältlich sein. Es gibt auch ein Switch-Paket, allerdings wird das aktuell nur in Russland verkauft. Ich könnte mir allerdings vorstellen, dass das früher oder später auch nach Deutschland kommen wird. Soweit zu den Änderungen der Wii U-Version. Und jetzt gehen wir mal ganz kurz, jetzt zeige ich euch das Spiel mal in Aktion. So, als nächstes möchte ich euch das Spiel mal ganz kurz in Aktion zeigen, damit ihr natürlich auch noch einen besseren Eindruck davon bekommt. Und dazu habe ich mir einfach mal die Switch als Handheld-Modus geschnappt und weil man das Ganze ein kleines bisschen besser abfilmen kann und zeige euch jetzt mal ganz kurz nochmal in Aktion, was euch bei Mario Kart 8 Deluxe erwartet, was ihr vielleicht an genauen Änderungen bekommt und dann könnt ihr euch am Ende auch noch mal kurz ein Gameplay-Video anschauen. Also zunächst sei noch erwähnt, was ich jetzt in dem Einführungsmenü nicht erwähnt habe, es gibt einen Mehrspieler-Modus und ich glaube, das ist auch so der große Hauptaugenmerk von Mario Kart allgemein oder von Mario Kart 8 auch gewesen.
indem ihr quasi gegen Freunde oder auch online, wie ihr auch seht, ihr könnt auch ein Online-Turnier starten, antreten könnt. Was sich jetzt hier bei der Switch aber auch verändert hat, also ihr könnt weiterhin zum Beispiel mit 4 Personen, ihr seht hier, es sind bis zu 4 Spieler möglich, auf einem Fernseher spielen. Allerdings könnt ihr mit der Switch-Version auch, und das ist neu, bis zu 8 Konsolen miteinander verknüpfen. Das bedeutet, wenn ihr jetzt 7 weitere Freunde habt, die alle eine Nintendo Switch mit dem Spiel besitzen, dann könnt ihr jeder mit der Switch vor der Hand lokal in einem WLAN gegeneinander antreten. Oder auch, und das ist glaube ich auch eine Neuerung, aber die habe ich noch nie getestet, lokal über einen LAN-Modus gegeneinander antreten. Also wie früher klassisch mit dem PC über LAN verbunden, könnt ihr das natürlich auch machen, aber dazu benötigt ihr ein weiteres Zubehör von Nintendo, das ihr kaufen müsst, womit ihr dann quasi die Konsolen im LAN-Netzwerk miteinander verbindet. Aber auf Mehrspieler liegt natürlich der große Fokus. Allerdings könnt ihr auch mit Mario Kart 8 alleine Spaß haben, wobei ich glaube, auf lange Sicht gesehen lässt dieser Spaß dann ein bisschen nach. Das ist jetzt kein Zelda, mit dem ihr hier irgendwie 100 Stunden verbringen könnt, alleine. Ich glaube, das eignet sich für ab und zu, oder wenn man mal unterwegs ist, wie ihr jetzt seht hier mit dem Handheld-Modus, dann ist das eine ganz angenehme Sache. Warum ich auch persönlich mir das Spiel online kaufen würde und nicht unbedingt als Kopie. Denn so habt ihr es einfach immer dabei und könnt jederzeit auch mal eine Runde starten. Im Grand Prix-Modus, wir nehmen einfach mal die kleinste Stufe, nehmen hier, da kann ich euch direkt mal noch die neuen Charaktere zeigen, unter anderem Knochentrocken, dann haben wir hier König Buhu, nennt er sich, dann haben wir Bowser Jr. und dann haben wir noch 2 Charaktere, die ihr vielleicht von Splatoon 2 kennen werdet, und ich würde auch mal vermuten, dass die eingebaut wurden, weil jetzt bald Splatoon 2 erscheinen wird. Aber worüber ich mich gefreut habe, ein alter Bekannter mit Knochentrocken ist zurück, und den gewohnten Grand Prix-Modus könnt ihr darüber starten, dass ihr quasi den Grand Prix auswählt, Charakter auswählt, Fahrzeug auswählt, und dann sind alle Strecken und alle Cups sind von Anfang an verfügbar, was ich persönlich als Wii U-Spieler sehr angenehm fand, denn ich musste nicht nochmal alles komplett von vorne freischalten. Also hier könnt ihr euch begnügen und könnt natürlich aber auch weiterhin sagen, ihr wollt hier bei jedem Cup, ich habe jetzt hier mal in der 50er Klasse nur den ersten gespielt, ihr wollt jetzt hier zum Beispiel überall 3 goldene Sterne haben, dann könnt ihr das machen. Und wie ich auch vorhin erwähnt habe, wenn ihr das im 200 Kubikzentimeter Modus schafft, dann bekommt ihr auch einen goldenen Mario. Was ihr allerdings weiterhin freischalten müsst, und ihr seht das schon hier an dem Fragezeichen, sind Fahrzeugteile. Also hier sind nur standardmäßig ein paar von Anfang an aktiviert, und ihr müsst hier nach und nach, indem ihr Münzen sammelt, diese freischalten. Aber das sollte eigentlich auch nach ein paar Stunden Mario Kart, es passiert übrigens auch, wenn ihr das Ganze im Mehrspielermodus spielt, dass die freigeschaltet werden, sollte das auch erledigt sein. Ja, soweit zum Grand Prix. Es gibt noch das Zeitfahren. Da ist dann neu, und jetzt müsst ihr wieder erstmal den Charakter auswählen. Was hier neu ist, wenn ihr eine Strecke ausgewählt habt, ihr könnt über X jetzt auch auf 200 Kubikzentimeter wechseln, dann ist das Ganze nochmal eine Ecke schneller. Ja, dann gibt es noch die Versus-Rennen, wenn ihr sagt, ihr wollt vielleicht selbst irgendwie Strecken oder Teams festlegen und einfach mal gegen Computer antreten. Und dann gibt es den komplett rund erneuerten Schlachtmodus. Das war einer der größten Kritikpunkte der Wii U-Version, dass man hier nicht noch einen anderen Modus außer Rennen eingebaut hat. Und das hat man sich zu Herzen genommen, hat das Ganze überarbeitet in der Deluxe-Version und liefert nun 5 Modi sind es insgesamt. Einmal die Ballonschlacht, die, glaube ich, auch relativ selbsterklärend ist. Ihr müsst eure Ballons schützen, ihr könnt die Ballons der Gegner zerstören. Das ist, glaube ich, auch soweit von der Wii U-Version bekannt. Dann gibt es den Räuber- und Gendarm-Modus, was mein persönliches Highlight war von diesem Spiel. Ich habe das ein paar Mal ausprobiert. Hier werden die Lager in 2 Teams eingeteilt. Einmal die Räuber und dann noch quasi die gute Seite, die Gendarmerie. Und die Polizei bekommt eine Blume vor das Kart gespannt und muss die Räuber jagen. Die Räuber müssen fliehen, die Räuber können sich auch befreien. Und im Endeffekt ist es das Ziel, alle Räuber zu fangen oder eben als Räuber nicht erwischt zu werden. Finde ich persönlich eine ganz gelungene Sache und hat auch durchaus Spaß gemacht. Dann gibt es noch den Bombenwurf. Da könnt ihr euch wieder irgendwie Leben abjagen, allerdings nur mit Bomben. Finde ich persönlich jetzt nicht so gelungen, ist dem der Ballonschlacht doch schon sehr ähnlich.
Dann gibt es noch Münzjäger, das erklärt sich, glaube ich, auch von selbst. Da liegen haufenweise Münzen rum und wer die meisten Münzen nach einer gewissen Zeit, die könnt ihr hier auch festlegen, ob ihr 3 Minuten, 4 Minuten, 2 Minuten fahren wollt. Wer die meisten Münzen gesammelt hat, der gewinnt. Und als letztes gibt es noch den Insignien-Diebstahl. Das lässt sich, glaube ich, ganz gut erklären, so eine Art Capture the Flag oder sowas in der Art. Also wenn ihr die Insignie habt, müsst ihr sie beschützen und wer nach Ablauf der Zeit quasi in Besitz der Insignie ist, der hat gewonnen. Ja, das sind die 5 Modi, die es jetzt gibt. Ihr könnt das Ganze auch noch per Zufallsschlacht starten, wenn ihr seid, ihr wollt da vielleicht mal komplett überrascht werden in der bunten Runde oder ihr habt eben die 5 Modi einzeln zur Auswahl. Und ich persönlich finde das eigentlich eine ganz gelungene Sache, wobei ich diesen Schlachtmodus persönlich jetzt nie besonders oft gespielt habe und wahrscheinlich auch nicht spielen werde, denn das Highlight ist immer noch, wenn man im Mehrspielermodus gegeneinander antritt. Ja, das war es eigentlich soweit zu den Neuerungen. Änderungen. Vielleicht, falls ihr noch nie Mario Kart 8 gespielt habt, dann werde ich euch gleich am Ende mal noch ein kleines Gameplay-Video einblenden. Da könnt ihr mal noch anschauen, wie das Ganze aussieht, wenn man das jetzt eine Runde in Aktion spielt. Vielleicht als Fazit, bevor wir dazu kommen: Lohnt sich der Kauf von 60 € für Mario Kart 8 Deluxe? Unten in der Beschreibung findet ihr den Testbericht dazu, da gehe ich nochmal detaillierter darauf ein. Hier möchte ich vielleicht so mal in einer Minute mein kleines Fazit dazu geben. Ich persönlich finde ja. Ich war aber auch ein sehr großer Fan der Wii U-Version und finde, es ist ein, sage ich mal, Pflichtkauf für Leute, die vielleicht auch öfter mal Spiele spielen oder Leute da haben, wo man die Konsole dann mit mehreren Personen spielt. Und da ist Mario Kart 8 meiner Meinung nach ein sehr gelungenes Spiel, welches sich für die Gruppe eignet. 60 €, darüber kann man streiten. Nintendo lässt einem die Wahl. Ich persönlich hätte mir sogar mittlerweile noch mehr Deluxe-Spiele der Wii U gewünscht, um einfach noch eine größere Auswahl zu haben. Natürlich kann man jetzt die Vermutung ausstellen, dass Mario Kart 9, vermutlich wird es in Arbeit sein, aber in den nächsten 1 bis 2 Jahren nicht erscheinen wird. Von daher ist das so eine Art Übergangslösung. Ich persönlich würde sagen, ja, ich würde die 60 € ausgeben, um einfach Mario Kart 8 auch immer dabei zu haben. War schon bei der Wii U, als ich das Gamepad das erste Mal in der Hand hatte und Mario Kart 8 gespielt habe, habe ich mir schon gedacht, das wäre doch eine prima Sache, wenn man da, sage ich mal, das Wii U Gamepad mitnehmen könnte, überall wohin man möchte, um das Spiel zu spielen. Denn das bietet sich durchaus an. Die 60 € würde ich persönlich bezahlen, aber die sind durchaus vielleicht so ein kleiner Kritikpunkt, denn es gibt keine neuen Strecken und neue Strecken sind nun mal bei so einem Spiel das, was für am meisten Abwechslung sorgt. Und man hätte für das Spiel meiner Meinung nach 40 € verlangen können. Das wäre ein deutlich attraktiverer Preis und fairerer Preis gewesen, trotz einem komplett überarbeiteten Schlachtmodus mit neuen Modi. Für die 60 € hätte ich persönlich auch vielleicht nochmal 16 neue Strecken wie bei dem DLC-Content von der Wii U-Version damals erwartet, um einfach noch ein kleines bisschen mehr Auswahl zu haben. Das wäre so mein Kritikpunkt an einem sehr guten Spiel. Wenn man die Wii U-Version wie ich wirklich mehrere 100 Stunden gespielt hat, dann bekommt man im Endeffekt eigentlich das gleiche Paket. Ich finde es schön, dass man es jetzt mitnehmen kann. Das Nintendo lässt einem ja die Wahl, man muss die 60 € nicht ausgeben. Wenn man noch nie Mario Kart 8 gespielt hat, ist es in meinen Augen ohne Frage ein Pflichtkauf. Dann gehört dieses Spiel zum Standardrepertoire, sofern ihr lustige Rennspiele mögt, dazu. Gar keine Frage. Aber für die Wii U-Besitzer hätte man vielleicht noch ein paar Karten, ein paar Strecken mehr einbauen können. Das soweit mein Fazit. Wie gesagt, sehr gutes Spiel, eines der besten Nintendo-Spiele meiner Meinung nach überhaupt. Das beste Mario Kart, welches Nintendo jemals auf den Markt gebracht hat als Deluxe-Version, ist eine prima Sache zum Mitnehmen. Würde ich persönlich jederzeit kaufen. Nur eben vielleicht die Sache mit ein bisschen mehr Inhalt wäre noch schön gewesen für diesen Preis. Denn 60 € ist durchaus eine Ansage. Und ja, soweit zu meinem Fazit. Und jetzt würde ich sagen, schauen wir uns mal noch eine kleine Gameplay-Runde zum Schluss an, damit ihr einen kleinen Eindruck vom Spiel bekommt. Ich bedanke mich schon mal fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video.